Am späten Dienstagabend zog das vorhergesagte Unwetter auch über weite Teile des nördlichen Niedersachsens. Nach der übermäßigen Hitze der vergangenen Tage meinte es der Wettergott besonders gut mit Flora und Fauna. Fast war es schon ein bisschen zu viel des Guten. Denn die kurzen, aber schweren lokalen Gewitter hatten viel Regen im Gepäck und sorgten im Oldenburger Land für diverse Feuerwehreinsätze. Zwar schlugen hier und da mit voller Wucht Blitze ein, der Schaden hielt sich dabei jedoch noch in Grenzen. Auch ein paar Brandmeldeanlagen schlugen an, die meisten davon zu Unrecht. Insgesamt scheint Oldenburg es noch halbwegs gut getroffen zu haben. Zumindest sehr viel besser als manche Nachbargemeinden und Städte. Hier liefen an vielen Einsatzstellen die Keller voll. Sie mussten von den Einsatzkräften leer gepumpt werden. Das Wasser leitete die Feuerwehr teils in naheliegende Gewässer ab. Auch viele Straßen standen mancherorts unter Wasser. Auf der anderen Seite bot das Blitzspektakel am Nachthimmel für Naturliebhaber einen ganz anderen Reiz.